Enten. Vorsicht, Enten! So, und ab da wird's super. Dann ist es echt übelst krass, weil vor den Treppen ist übelst viel Moos auf dem Weg. Das ist echt so angefühlt, als würdest du auf irgendeinem Arm rumlatschen oder so. Das ist echt ekelhaft. Und wenn es so ist, bei der Tür, dann ist es unter die Zeit, wo ich das halt böse war, so eine Brücke und das hat es ja, immer. Und da ist dahinter auch so ein Stück Felsweg noch, das geht, also das geht